açgözlü, gierig, gierig, açgözlü insanlar herzaman daha fazla şeye sahip olmak isterler. Gierige Menschen wollen immer mehr Dinge haben. Gierige Menschen wollen immer mehr Dinge haben. Doğru, richtig, richtig, doğru cevap nedir? Was ist die richtige Antwort? İşsiz. Arbeitslos. Arbeitslos. Yüzlerce işsiz insan gece ve gündüz orada uyudu. Hunderte von arbeitslosen Männern schlafen dort Tag und Nacht. Hunderte von arbeitslosen Männern schlafen dort Tag und Nacht. Çılgın. Verrückt. Verrückt. Onun çılgın hayalleri var. Er hat verrückte träume. Er hat verrückte träume. Ilık. Warm. Warm. Biz sadece ılık su içeriz. Wir trinken nur warmes Wasser. Wir trinken nur warmes Wasser. Değerli. Wertvoll. Wertvoll. Değerli vaktimizi boşa harcıyoruz. Wir verschwenden wertvolle Zeit. Wir verschwenden wertvolle Zeit. Değerli. Değerli. Wertlos. Wertlos. O bize onun değersiz fikirleri olduğunu söyledi. Er sagte uns, dass sie wertlose Ideen hat. Er sagte uns, dass sie wertlose Ideen hat. Önemsiz. Unwichtig. Unwichtig. Sen önemsiz detaylara takılmışsın. Du hältst dich mit unwichtigen details auf. Du hältst dich mit unwichtigen details auf. Teknik. Technisch. Technisch. Ben Teknik Üniversitede okuyorum. Ich studiere an der Technischen Universität. Ich studiere an der Technischen Universität. Memnun. Zufrieden. Zufrieden. O çok memnun olacak. Sie wird sehr zufrieden sein. Suçlu. Schuldig. Schuldig. Herkes onun suçlu olduğunu söylüyor. Alle sagen, dass er schuldig ist. Alle sagen, dass er schuldig ist. Oşnutsuz. Unzufrieden. Unzufrieden. Hoşnutsuz bir insan kendine rahat bir sandalye bulamaz. Der unzufriedene mensch findet keinen bequemen Stuhl. Der unzufriedene mensch findet keinen bequemen Stuhl. Kutsal. Heilig. Heilig. Inekler Hindastan'de kutsal hayvanlardır. In Indien sind Kühe heilige Tiere. In Indien sind Kühe heilige Tiere. Bekar. Ledig. Ledig. O bekar bir erkek. Er war ein ledige man. Er war ein ledige man. Görünür. Sichtbar. Sichtbar. Görünür bir tehlike yoktu. Es gab keine sichtbare gefahr. Es gab keine sichtbare gefahr. Acayip. Seltsam. Seltsam. Onun acayip alışkanlıkları var. Er hat seltsame Angewohnheiten. Biologik. Biologisch. Biologisch. Senin biologik baban nerede? Wo ist dein biologischer Vater? Wo ist dein biologischer Vater? Masum. Unschuldig. Unschuldig. Onlar masum kadını yakaladılar. Sie haben die unschuldige Frau erwischt. Sie haben die unschuldige Frau erwischt. Belirsiz. Unklar. Unklar. Belirsiz sonlu hikayeleri sevmiyorum. Ich mag keine Geschichten mit unklarem Ende. Ich mag keine Geschichten mit unklarem Ende. Ahmakça. Blöd. Blöd. Birdenbire bana ahmakça bir soru sordu. Sie stellte mir plötzlich eine blöde Frage. Sie stellte mir plötzlich eine blöde Frage. Güvenilir. Zuverlässig. Zuverlässig. Güvenilir bir bakıcı bulmam lazım. Ich muss einen zuverlässigen Baby-Sitter finden. Ich muss einen zuverlässigen Baby-Sitter finden. Çetrefilli, karışık. Kompliziert. Kompliziert. Çok karışık bir araştırma sorusu hazırlamışsın. Du hast eine sehr komplizierte Forschungsfrage vorbereitet. Du hast eine sehr komplizierte Forschungsfrage vorbereitet. Schick. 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 Geçen hafta çok schick bir palto aldı. Sie hat letzte Woche einen sehr schicken mantel gekauft. Sie hat letzte Woche einen sehr schicken mantel gekauft. Aktiv. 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 Çin'in aktif bir rol oynayacağına inanıyorum. Ich glaube, dass China eine aktive Rolle spielen wird. Ich glaube, dass China eine aktive Rolle spielen wird. Typik. Typisch. Typisch. Es ist typisches Herbstwetter. Yalnız. Einsam. Einsam. Küçük yalnız bir kedi gördü. Er sah eine kleine einsame Katze. Er sah eine kleine einsame Katze. Grau. Grau. Jaßlü insanların gri saçları vardır. Alte Menschen haben graue Haare. Alte Menschen haben graue Haare. Bağımsız. Unabhängig. Unabhängig. Araştırmanızdaki bağımsız değişken nedir? Was ist die unabhängige Variable in ihrer Forschung? Was ist die unabhängige Variable in ihrer Forschung? Çıplak. Nakt. Nakt. Obağızı çıplak resimler paylaştı. Er teilte ein paar naktfotos. Er teilte ein paar naktfotos. Turuncu. Orange. Orange. O, büyük turuncu şapkalı bir kızarıyordu. Sie war auf der Suche nach einem Mädchen mit großem orangenem Hut. Sie war auf der Suche nach einem Mädchen mit großem orangenem Hut. Tehlikeli. Gefährlich. Gefährlich. O, tehlikeli bir görevin parçasıydı. Er war teil einer gefährlichen Mission. Er war teil einer gefährlichen Mission. Hoş. Angenehm. Angenehm. O ne hoş bir gülümse meydi. Was für ein angenehmes Lächeln war das? Was für ein angenehmes Lächeln war das? Bühüleyici. Charmant. Charmant. Büyükannen büyüleyici bir kadın. Deine Großmutter ist eine charmante Dame. Deine Großmutter ist eine charmante Dame. Yüksek. Hoch. Hoch. Bu yazı sviçre de yüksek bir dağ tırmandık. Wir haben diesen Sommer in der Schweiz einen hohen Berg bestiegen. Wir haben diesen Sommer in der Schweiz einen hohen Berg bestiegen. Esnek. Flexibel. Flexibel. Bu bilet için esnek bir seçeneğiniz var mı? Haben Sie eine flexible Option für dieses Ticket? Haben Sie eine flexible Option für dieses Ticket? Yardımsever. Hilfreich. Hilfreich. Markette Yardımsever biriyle tanıştı. Sie lernte eine hilfsbereite Person auf dem Markt kennen. Sie lernte eine hilfsbereite Person auf dem Markt kennen. Geçici. Temporär. Temporär. Er hat eine temporäre hormonelle Erkrankung. Er hat eine temporäre hormonelle Erkrankung. Bulaşıcı. Ansteckend. Ansteckend. Doktor ona bulaşıcı bir hastalığı olduğunu söyledi. Der Arzt sagte ihm, dass er eine ansteckende Krankheit habe. Der Arzt sagte ihm, dass er eine ansteckende Krankheit habe. Demokratik. Demokratisch. Demokratisch. Oy vermek insanların demokratik bir hakkıdır. Das Abstimmen ist ein demokratisches Recht der Menschen. Das Abstimmen ist ein demokratisches Recht der Menschen. Ümitsiz. Verzweifelt. Verzweifelt. Ümitsiz bir bakış vardı. Da war ein verzweifelter Blick in ihrem Gesicht. Da war ein verzweifelter Blick in ihrem Gesicht. Kafası karışmış. Verwirrt. Verwirrt. Onun erkek arkadaşı kafası karışık bir adamdı. Ihr Freund war ein verwirrter Mann. İkinci el. Gebraucht. Gebraucht. Anneme ikinci el bir saat satın aldım. Ich habe meiner Mutter eine Gebrauchtur gekauft. Ich habe meiner Mutter eine Gebrauchtur gekauft. Devasa. Riesig. Riesig. Aniden devasa parlak bir Yıldız gördük. Wir sahen plötzlich einen riesigen hellen Stern. Wir sahen plötzlich einen riesigen hellen Stern. Sarı. Gelb. Gelb. Yeğeni için sarı bir etek dikiyor. Sie näht einen gelben Rock für ihre Nichte. Sie näht einen gelben Rock für ihre Nichte. Sorgenun. Kargısız. Sorgenfrei. Sorgenfrei. Hiç kaygısız arkadaşın var mı? Hast du einen sorgenfreien Freund? Hast du einen sorgenfreien Freund? Spontane Spontan Spontan Das war ein spontanes Treffen Das war ein spontanes Treffen Neidisch Neidisch Sie hat einen neidischen Freund Dikkatli Vorsichtig Onlar herzaman dikkatlidirler Sie sind immer vorsichtig Sie sind immer vorsichtig Scheffaf Transparent Transparent Scheffaf kurumlar demokratik ülkelerde çok önemlidir Transparente Institutionen sind in demokratischen Ländern sehr wichtig Transparente Institutionen sind in demokratischen Ländern sehr wichtig Automatik Automatisch Automatisch Er kaufte einen automatischen Staubsauger für seine Tochter Er kaufte einen automatischen Staubsauger für seine Tochter Gas Er hornatisch Vielen Dank.